Das Ende vom Lied. The End of It All. First Part. Schuberts Schönheit. Schuberts Loveliness. Jonathan Anner, Piano. Christian von Borries, Bariton. Eisler sagt: Glauben Sie mir, kein berühmter Sänger singt wirklich richtig, Schubert oder Schumann. Die Barbarei in der musikalischen Interpretation ist erstaunlich. Ich bin bereit, Ihnen Platten vorzuspielen von den berühmtesten Sängern, um Ihnen nachzuweisen, dass das schlecht interpretiert ist. Es ist ganz erstaunlich, wie auch die Klassiker missverstanden werden, wie aus Schumann ein sentimentales Geschmalz wird, aus Schubert, dem höchst originellen, nervösen Komponisten, irgendwie eine Art Unterhaltungsmusik wird. Das ist ganz erstaunlich, auch bei den besten Interpreten. Bin ich eingezogen, fremd ziehen.
Sprossen wollen, weht daher ein lauer Wind, und das Eis zerspringt in Schollen, und der weiche Schnee rinnt, und der weiche Schnee rinnt.
Alles wird einfacher. Einfach da sein. Einfach sein. Können Sie das denn nicht im Jetzt sein? Hier findest du deine Ruhe. Im Jetzt, das jetzt stattfindet, wie der Name schon sagt. Wir haben die Zeit erlebt, die Sie nicht erlebt haben. Die haben gleich die ganze Zeit nicht mehr erlebt. Ihr Schaden, nicht unserer. Sie können nicht mitreden. Noch dazu in aller Öffentlichkeit. Dort reden jetzt wir. Überall sonst, aber auch wir. Wir sind Umgebung geworden. Wir sind unsere Umgebung. Wir sind Zugehörigkeit zu uns. Es wäre ungehörig, an diese Zugehörigkeit zu zweifeln. Andere wieder, die nicht wir und nicht die anderen anderen sind, reden im Fernsehen, doch nicht mit uns. Das Fernsehen selbst spricht uns nicht an. Diese Sendung zu wenig ansprechend. Auch mit den Fremden spricht sie nicht. Die würden ohne dies nichts verstehen. Die kommen gar nicht mehr zu uns. Dabei könnten wir ihnen genau sagen, was sie an uns haben werden. Eine Skipiste, einen Strand, ein Wellnesshotel. Das alles können sie an uns haben und noch vieles mehr. Wir wissen es zwar auch nicht, was wir an uns haben, aber wir wissen immerhin, was wir wissen. Es bellen die Hunde, es rasseln die Kälte, es schlafen die Menschen in ihren Betten. Rühmen sich manches, was sie nicht haben, tun sich am Guten und Argen erlaben. Morgen früh ist alles zerflossen. Je nun, sie haben ihr Teil genossen und hoffen, was sie noch übrig ließen, wird Tage zu finden, noch wieder zu finden. Auf ihren Kissen. Bellt mich nur fort, ihr wachen Hunde, lasst mich nicht ruhen in der Schlummerstunde. Was will ich unter den Schläfern säumen? Ich bin zu Ende mit allen Träumen. Was will ich unter den Schläfern? Es ist nichts als der Winter kalt und wild.
Straße, sie muss sich gehen. Meine Straße muss sich gehen, die noch keiner ging zurück. Einen Weiser sehe ich stehen, unverrückt vor meinem Weg. Meine Straße muss ich gehen, die noch keiner ging zurück. Was wollte ich sagen? Nichts mehr weist auf ein helles, warmes Haus hin, wo ich einmal war mit Frau und Kind. Nichts mehr weist hin, alles weist aus. Alles, was ich sehe, weist mich aus. Ein Stück Papier könnte das im Grunde auch erledigen, das Ausweisen, aber alles andere weist mich auch aus. Ich wurde nicht gefragt, ich wurde auch nicht gefragt, aber ich wurde ausgewiesen. Ich weiß auch von wem. Doch es nützt mir nichts. Keine liebe Seele hier drin, nur Täuschung ist für mich Gewinn. Täuschung, dass ich wär zu Haus. Bin ich aber nicht, nicht hier. Täuschung, wie vermeid ich denn die Wege, wo die anderen Wanderer gehen? Aber ich will sie doch gar nicht vermeiden. Ich suche sie doch. Ich suche sie dringend. Diese blöden Wegweiser sind vollkommen unleserlich beschriftet und jetzt sind sie auf einmal ganz weg. Daher werde ich es Ihnen jetzt sagen. Schauen Sie mich an. Schauen Sie nicht auf die Weiser, die sind eh weg. Schauen Sie auf mich. Ich würde so gern auf diesen Wegen gehen, bin tausendmal entlang gegangen, diese Wege zu einem schönen Ziel, suchte mir versteckte Stege durch verschneite Felsenhöhen, bin gegangen, gewandert, immer gegangen, jeden Tag gewandert, immer weiter gewandert, um doch wieder zurückzukehren ins Haus, ins warme, helle Haus zu Frau und Tochter. Jetzt nicht mehr. Habe ja doch nichts begangen, dass ich Menschen muss jetzt scheuen. Weiser stehen auf den Straßen, weisen auf die Städte zu. Sie verweisen mich des Orts. Mir weisen sie nichts. Sie verweisen mich bloß, wie alle Zeichen, verweisen mich, ich sehe gar nicht mehr, doch sie weisen mich weg. Kein Haus mehr zum Zurückkommen. Kein Haus bietet Rückkehr, kein Haus bietet den Service der Heimholung an, nur die Fortholung, Abschiebung. Das ist endgültig. Mein Ende ist gültig. Ich wandere ohne Ruh und suche Ruh. Aber diese Ruh, diese Ruh, dieses Weiße, diesen Tod habe ich nie gesucht und nicht verdient. Jetzt habe ich Ruh, doch ich will sie gar nicht. Einen letzten Weiser sehe ich noch stehen, unverrückt vor meinem Blick. Eine Straße muss ich gehen, die noch keiner ging zurück. Alles eines Irrlichtspiel, alles eines Irrlichtspiel.
Untergang des Dicken. Da wurde alles von Schnelligkeit ergriffen und fiel in die Ferne. Das Wasser des Flusses wurde an einem Absturz hinabgezogen, wollte sich zurückhalten, schwankte auch noch an der zerbröckelten Kante, aber dann fiel es in Klumpen und Rauch. Der Dicke konnte nicht weiterreden, sondern er musste sich drehen und in dem lauten, raschen Wasserfall verschwinden. Ich, der so viele Belustigungen erfahren hatte, stand am Ufer und sah es. Was sollen unsere Lungen tun, schrie ich, atmen Sie rasch, ersticken Sie an sich, an inneren Giften, atmen Sie langsam, ersticken Sie an nicht atembarer Luft, an den empörten Dingen. Wenn Sie aber Ihr Tempo suchen wollen, gehen Sie schon am Suchen zugrunde. Dabei dehnten sich die Ufer dieses Flusses ohne Maß, und doch berührte ich das Eisen eines in der Entfernung winzigen Wegweisers mit der Fläche meiner Hand. Das war mir nun nicht ganz begreiflich. Ich war doch klein, fast kleiner als gewöhnlich, und ein Strauch mit weißen Hagebutten, der sich ganz schnell schüttelte, überragte mich. Ich sah das, denn er war vor einem Augenblick nahe bei mir. Aber trotzdem hatte ich mich geirrt, denn meine Arme waren so groß wie die Wolken eines Landregens, nur waren sie hastiger. Ich weiß nicht, warum sie meinen armen Kopf zerdrücken wollten. Der war doch so klein, wie ein Ameisenei, nur war er ein wenig beschädigt, daher nicht mehr vollkommen rund. Ich führte mit ihm bittende Drehungen aus, denn der Ausdruck meiner Augen hätte nicht bemerkt werden können, so klein waren sie. Aber meine Beine, doch meine unmöglichen Beine, lagen über den bewaldeten Bergen und beschatteten die dörflichen Täler. Sie wuchsen. Schon ragten sie in den Raum, der keine Landschaft mehr besaß. Längst schon reichte ihre Länge aus der Sehschärfe meiner Augen. Aber nein, das ist es nicht. Ich bin doch klein, vorläufig klein. Ich rolle, ich bin eine Lawine im Gebirge. Bitte. Vorübergehende Leute, seid so gut, sagt mir, wie groß ich bin, messet mir diese Arme, diese Beine. Oh.
noch die Stürme tobten, war ich so elend, so elend nicht. Ach, dass die Luft so ruhig, ach, dass die Welt so lieb, als noch die Stürme tobten, war ich so elend, so elend nicht. Am Dorfe steht ein Leiermann. Und mit starren Fingern dreht er, was er kann. Barfuß auf dem Eise schwankt er hin und her. Kleiner Teller bleibt ihm immer leer. Und sein kleiner Teller bleibt ihm immer leer. Keiner mag ihn hören. Hunde knurren um den Mann. Und er lässt es gehen, alles wie es will. Dreht und seine Leier steht ihm immer still. Seine Leier steht ihm nimmer still. Wunderlicher Alter, soll ich mit dir gehen? Willst zu meinen Liedern deine Leier drehen? Franz Schubert schreibt: Die Einwohner sehen alle wie Gespenster aus, blass, hohläugig und mager, zum Anzünden. Dieser schreckliche Kontrast, den dieser Anblick des Rattenstädtchens auf jenes Tal erzeugt, macht einen höchst fatalen Eindruck auf mich. Es ist, als wenn man von dem Himmel auf einen Misthaufen fiele. Die fatale Erkenntnis einer miserablen Wirklichkeit, die ich mir durch meine Fantasie so viel als möglich zu verschönern suche.
am fernen Horizonte erscheint wie ein Nebelbild die Stadt mit ihren Türmen in Abenddämmerung gehüllt. Ein feuchter Windzug kräuselt die graue Wasserbahn mit traurigem Tag der rudert der Schiffer in meinem Kahn. Da steht auch ein Mensch und starrt in die Höhe und ringt die Hände vor Schmerz. Sein Antlitz sehe, der Mond zeigt mir meine eigene Gestalt. Du Doppelgänger, du bleibst Geselle, was helfst du nach mein Liebesleid, das mich gequält auf dieser Stelle? So manche Nacht
Okay, das war der erste Teil.